Vater, ich will meine Hände, mein Herz, meinen Geist für dich öffnen und die Sühne annehmen. Ich bin ein Selbst, vereint mit dir, meinem Schöpfer. Das Licht ist gekommen, deine Liebe immer da. Der Frieden will nun einkehren für die Erlösung, für das Einssein im Jetzt. Gelassen weilen wir alle im Einen Selbst, in dir, Gott, so sicher und sanft. Lasst uns vereint nach innen auf die Sühne schauen, die so still und ruhig in uns strahlt. Lasst uns nach innen auf das heilige Licht schauen. Und deine Worte, deine Stimme, Vater, hören. Der innere Altar in uns leuchtet, so hell, voller Wahrheit und Unschuld. Erlösung kommt von unserem Einen Selbst. Liebe ist. Gott ist. Danke. Amen. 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 Vielen Dank.